Stolle! Weiß mal Eis die Zwiebeln! Weiß noch! Weiß, nein! Du schnallt Eis! Jawohl! Schneller, heute noch! Abweißen! Lecker! Komm, die kriegst du in zwei Happen runter jetzt! Was, Arschloch? Das ist ein anderer! Das schmeckt endlich mal mehr nach Zwiebeln! Ich weiß nicht, was das schmeckt! Wir haben so ab! Ich höre nicht! Oh, ey, Mist! Ich hatte gerade einen Rund vor dem Essen! Boah, das ist nicht so gut, Alter! Heule, der Rund! Siehst das Scheiße? Den Feind! Und wir! Letzter Mal hier! Rein damit! Er fehlt! Ja, schön, bitte! Ich meine, ist das deine Zwiebel! Ist das deine Zwiebel? Ist das deine Zwiebel? Er hat eine Zwiebel in seinem Kopf! Seid unter! Ja! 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 Da kommt es dann aber auch mit dem Bunker! Du hast quasi den Eintritt und noch Getränke! Ja! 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 Ich nehme auch Bier auf! Ja! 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 Es war ein Semester! Ist das das letzte Stück? Nee, fast! Ja! Ist das denn gut? Ja! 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 Doch! Wie bitte! Wie bitte dann! Nein! Danke! Und sein Streuer Gags hat! Tschüss! Tschüss! Spass!